Okay, Leit, weiter geht's bei de Technomancer. Bei der, wo sin mer? Ach so, in der Kneipe. Do ware mer zuletscht unten in der Arena und haben ein bissel aufgeräumt. Wobei mer peinlicherweise ziemlich oft gescheitert sind. Ja, pass mal auf. Was sagen denn meine Missionen? Die sekundären Aufgaben. Und das sind die Hauptaufgaben, gell? Suche nach der Erde. Archäologie in der Wüste. Begib dich zur Ausgrabungsstätte. Was haben wir da? Befrage Sarah Rokes Freier. Ein ungleicher Kampf. Finde Derek Labor, den Boxer. Arena Champion, ja gut, das haben wir schon. Berichte Nisha von den Ereignissen. Wir könnten eigentlich da vorbeischauen. Sarah Rokes Freier. Mal schauen, was der weiß. Alter, wo geht denn raus? Hinaus an die frische Luft. Wobei die gar nicht so frisch ist, schau. Industrial. Pass auf. Oh mei, oh mei. Die Karten, gell? Wo steht denn da? Geh zurück zum Rover-Hangar. Ein Kaufmann. Sarah Rokes Freier, ganz gut. Links von mir. Was haben wir da? Die zieht ihre Strapse stramm. Da ist der Rover-Hangar. Aber da möchte ich noch nicht hin. Mein Gott, die Orientierung. Da vorn, gell? Schaut sie mal. Doktor Freier. Girl's client at this hour. Probably working. I'll just come back later tonight. Kehre nachts zurück. Scheiße. Ja, da ist er, oder? Wobei, das Mann ist auch grad ein Stricher. Ja, die ist ja nicht da. Aber ja, wir könnten einmal umschauen zu Nisha. Girl's client at this hour. Probably working. I'll just come back later tonight. Lady Nisha. Und wenn ich mich recht erinnere, dann ist die drüben bei der Börse. Der Mann geht dumm, oder? Okay, Buam. Zurück in der Börse. Security. Moment, die Große. Da sehen wir mehr. Nisha. Rüste dein Team mit Bettlerlumpen aus. Ach, da herum. Wo war denn das? Moment, viere. Gradaus. Ich schau mal um, gell? Weil's ja grad auf dem Weg liegt. Mein Gott, da ist ja gar nichts los, schön. Der Viorello. Wer war denn das? Tom Goodsman. Wer ist das? Ein Armloser. Der Viorello. Ja gut. Alter, geh mir her da. Hey there, Fiorello. Ah, the one, the only Zachariah Manser. A pleasure as always. What brings you here this fine day? Pass auf, jetzt brauch ich Hilfe anbieten. Informationen. Ein Bericht, ha? Machen wir mal das. I found out where the girl's from. That is great, great news. Not for her, unfortunately. Turns out she was part of a female gang trying to come together as a rival to Anton Rogue's outfit. Fight barely lasted a round, but clearly it annoyed Anton enough to have one of them kidnapped and tortured to send a message. So what happens to her now? Just sending her back to her friends. One of the girls will probably come get her. What's the point of trying to hold her accountable for things she doesn't even remember? And she's already suffered enough. You surprise me, officer. Open-minded, compassionate. A rare breed in your field of work. Sad to think she will just return to the streets. But what's to be done? Here, take this, for all your trouble. I hate to risk exploiting your kindness, but if I may. Go on. Since our little misadventure the other day, I'm always looking over my shoulder, feeling that those mob types are breathing down my neck, fearing I'm less protected than I ought to be. Then you want bodyguards? In a sense. But understanding that no ordinary citizen of Abundance would suffice, and that such a task for you would be an insult, I was thinking that perhaps a strong mutant might do the trick. Word goes around that one might be able to make such an acquisition from the mutant pen in the slums. If you might make the trip for me, I could compensate you for the price of both the mutant and your time. I'll see what I can do. Thank you. Again, thank you. Ja, ich schätze mal, der möcht en Bodyguard. Finde den stärksten Mutanten im Pferch. Was hammer sonst noch? Leibwächter, nein, hab ich noch nicht. Pass auf. Den kann ich nicht benutzen, warum nicht? Pilotenbrille. Ich brauch doch Bettlerlumpen, hat er gesagt. Damals. Pass auf, kaufen. Und so brauch ich do dreimal, oder? Schätz ich mal. Ja gut. Das hätt ma schon mal. Aber ich wollt erst einmal zu Nisha. Lady Nisha. Und die war irgendwo ziemlich weit vorne. Ja, wo geht denn nochmal? Ja, wie schaut denn do aus? Rammt eh keiner zusammen, hä? Dann nehmen sie's nicht so genau, gell? Lady Nisha. Ja, wart einmal. Irgendwas stimmt da nicht. Da vorn. Durch die Allee schön. Mit die kreidligen Bäm. Die haben's schon fertig gebracht, dass es keine Natur mehr gibt. Meines Wissens zufolge sollt die da vorn sein, gell? Im Obergeschoss. Ja gut, mehr oder weniger Obergeschoss. Ja, wie schaut denn sie aus? Spinnt die, ha? Ein Bug schon. Alter. Hey, Nisha. Well, well, day's looking up already. Was nach dem Leben fragen, nein. I took care of your friend's problem. The soldiers won't be bothering Abby anymore. It's a promise. Thank you. That's really nice of you to help two ladies needing a hand. You're a real sweetheart. Really hope I can repay you in the future. I'll never forget what you did. Ja gut, Erfahrung haben wir erhalten, gell? Gehen wir. I gotta go. All right. Well, maybe I'll see you again soon. Be careful. Would hate to lose a guy like you around here. Ja, um Gottes Willen, geh bloß weg. Eine Mutantin. Ja, pass auf. Jetzt haben wir das abgeschlossen, gell? Aber die Aufgaben werden nicht weniger. Das haben wir. Abgeschlossene Aufgaben ausblenden. Wär gscheiter, gell? Ein Leibwächter für einen Händler. Nimm die Waffen in der Kaserne an dich. Ein Waffenschmuggel. Die Kaserne. Was hat denn sie? Mein Gott, schee, der fehlen die Arm. Eine Rayman-Frau, schee. Alter, was is da los? Da fehlt aa was, schee, um Gottes Willen. Jetzt kommen die Bugs. Ein Großangriff der Bugs. Hi. Lieutenant, how can I help you? Lieferung der Waffen erbitten. Heard you have some merch coming into the station. Need a hand with the delivery? I might be a little brazen sometimes, but not enough to turn a lieutenant into my personal errand boy. Except that the shipment holds weapons, and if Vori get their hands on the weapons, it's gonna mean more danger for my boys. So let me give you a hand, in case not helping out ends up biting me in the ass down the line. Fair enough. Used to be Vori only dirtied the slums, but they're like an illness lately, spreading like a contagion. Merc needs to make it up to the station and head out to the front. Thanks for the help. Jetzt hab ich die Waffen, gell? Entscheide, wer die Waffen bekommen soll. Entscheide. Oder stirb. Sergeant Major, wie schaut denn aus? You already back, Lieutenant Zachariah? Pass auf, noch Missionen. Informationen. Mutantenpferch. How's the mutant pen organized? It's just like a work camp in the city. The creatures have places to eat and sleep, and otherwise, they're put to work on projects in the area. Sometimes they're even brought out to do work elsewhere in the city. They're always returned at night. It's not a bad setup, but unfortunately, the city's expanded and now there's houses built right up against the pen. With the idea of a revolt, it becomes a powder keg situation. Those creatures could do some real damage. We should have moved them further from the population when we had the chance. Maybe near the roof. Would have been fewer risks. Ja, sag einmal, was haben denn die gegen die Mutanten, ha? Lauter Rassisten. Eine Waffenlieferung. Wer kriegt die? Entscheide. Aber für wen? Nisha, nein. Viorello. Wer kriegt die Waffen? Verabschiede dich von Sean. Wer ist Sean? Scheiße, ich kenn mich nicht aus. Wer zur Hölle ist Sean? Aber wenn ich mich nicht täusch, dann ist da vorn der Bahnhof, gell? Der Bahnhof. Die Train Station. Wer ist denn Sean? Lieutenant, what can I do for you? Die Waffenladung übergeben. Ja gut, nimmt mit. I've got a weapons shipment from Quartermaster Ryan. He needs it sent to the front ASAP. Of course, Lieutenant. Will do. Dann bin ich zumindest los, gell? Minus bei die Vori. Scheiß drauf. Wie schaut da aus, ha? Abfalleimer. Mein Geschäft. Ja gut, das hätt ma. Jetzt tät ich mal sagen, wir suchen uns ein bissel Streit. Komm, mein Kumpel, brauchst du Streit? Schaut nix aus.